Segen für diesen Tag Dein Licht strahlt aus, du strahlst, in dir leuchtet es. Dieses Leuchten eilt dir voraus, wo auch immer du hingehst, was auch immer du machst, dein Licht ebnet deinen Lebensweg. Liebe, Liebe ist hier, in dir und strahlt aus dir hervor. Du bist eingehüllt in die Gegenwart der Liebe und du bist still, denn alles lauscht der Liebe. Und du spürst, wie still es ist. In dir ist es ganz still und friedlich. Beobachte diese Stille in dir. Die Stille Sie fließt in deinen Adern. Die Liebe steigt in dir auf. Wie ein blühender Baum strahlt die prachtvolle Schönheit der Liebe durch dich aus. Die Liebe in dir besitzt große Wurzeln. Von deinen Füßen her wachsen mächtige Wurzeln der Liebe in dein Leben hinein. Die Wurzeln reichen in dein ganzes Leben hinein. Und sie wachsen unaufhörlich. Und sie wachsen unaufhörlich. Und du bist der Stamm. Und der Stamm wächst. Du bist ein großer, stabiler Stamm. Und das Leben fließt durch deine Wurzeln durch dich hindurch. Und lässt dich die Kraft deines Stammes spüren. Und um dich herum blüht es. Und jede Blüte stellt den Ausdruck deines liebevollen Handelns dar. Und die Krone wächst und gedeiht. Denn dein Handeln in Liebe ist so unermesslich groß und wird noch größer. Und die Blüten neigen sich der Erde zu und du bringst den Segen in dein Leben. Und du fühlst, wie wunderbar die Liebe in dir wohnt und durch dich wirkt. Da ist einfach nur Liebe. Da ist einfach nur Liebe. Die Liebe nimmt dich an der Hand und sagt dir, komm. Alle Zweifel, jede Furcht fallen einfach ab. Die Liebe schenkt dir die Gegenwart. Sie lässt dich die Gegenwart spüren. In ihr bist du vollkommen furchtlos. Und immer mehr Blüten blühen in deiner Aura auf. Diese Pracht, diese wunderbare Blütenpracht bringst du in dein Leben. Ganz gleich, was du machst. Die Liebe leitet dich an. Du segnest dein Leben, dein Zuhause, deine Mitmenschen, jedes Ereignis. Denn du bist fest in der Liebe verwurzelt. Und du spürst, dass alles, wie es ist, seine Richtigkeit hat. Du bist der Stamm, der sich nur der Liebe beugt und nur durch die Liebe aufrichtet. Und in jeder Faser deines Seins bist du, du selbst. Du bist Liebe. Immer Liebe. Und in diesem großen Baum der Liebe gesellen sich viele Wesen hin. Du ziehst das Licht an. Die Pforten zur Unendlichkeit stehen weit geöffnet. Und in diesem Baum nisten die Kräfte des Guten. Ich bin Liebe. Ich bin Liebe. Die Hände der geistigen Welt und viele Engel unterstützen dich auf deinem Weg. Sie sind da, denn du bist da. Du bist ganz da. Und in seinem Raum live. Ich bin Liebe. Du bist ein собerer. Die Hände der Geistigen Welt. Und in diesem Raum live. Und in der Erde. Ich bin deinem Weg. Ich bin deinem Weg. Ich bin deinem Weg. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020